Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Weihnachtsbesuch Und das Bübchen daneben, das sich eben das immer tropfende Näschen putzt. Großäugig, verdutzt bis zum Mäulchen zugedeckt, Im Wollmützchen fast versteckt, sitzt das Kleinste auf Mutters Schoß. Kutscher ein bisschen los, es wird kalt, Sie wissen doch, drüben zum Förster am Wald. Der Alte schmunzelt und knallt mit der Peitsche, hühott, Die Gäule bleiben bei ihrem Trott. Von drüben her Lichter, Zwei altliebe Gesichter hinter den Scheiben, Wo sie nur bleiben, ist schon die fünfte Stunde, Da knurren die Hunde, bellen, wollen hinaus, Großmutter läuft vors Haus, Da knirschen Geläut, einschlitten, Inmitten sitzen vier liebe Leute, Wie das Altchen sich freut, Unter Lachen und Weinen wickelt sie aus den Tüchern die Kleinen, Küßt die Tochter, nimmt ihr das Jüngste vom Knie. Ein prächtiges Kindchen, Gott schütze es, Marie, Neben ihr sprudelt ein Zünglein. Großmutter, komm doch rein! Großmutter, sind die Hühner noch wach? Großmutter, Vater kommt morgen nach, Er lässt schön grüßen. Auf bedächtigen Füßen, Als ging ihnen die Sache nichts an, Kommt auch der Förster langsam heran. Na, seid ihr endlich da? Gleich läuft der Fritz auf ihn zu, Großvater, du, Guck mal drüben den roten Fleck. Ach, Großvater, nu ist die Sonne weg. Die Sonne, hm, lass man, Drin ist noch eine, ne ganze feine, Die wird uns bald blinken. Nu aber bitte, kommt Kaffee trinken. Der Platz wird leer, schneestill und stumm, Der alte Kutscher lenkt langsam um, Nickt vor sich her, gedankenschwer, Und brummelt für sich, Der ol' Förster hätt's goet, Manch inner hätt's nicht. Ende von Weihnachtsbesuch Und er wird mir nicht so ziemlich erlaubt, Die Trömmel Covid-19 Wie bitte, den Ber כל mit der Sache, note alsholders dabei sind vom Kaseber. in der Tieengage, wir, die present seconde,